Ja, heute teste ich mal mein 12 Volt Heizelement, um mal zu gucken, wie schnell sich dieser Fahrradwohnwagen aufheizt. Dazu brauche ich natürlich Strom. Und den Strom kann ich wunderbar, da ja die Dichtungen hier noch nicht drin sind, einfach mit dem Verlängerungskabel noch drin gehen. Ja, die Umgebungstemperatur beträgt im Moment 17 Grad, sagen wir mal. Jetzt kommt noch provisorisch die Klappe drauf, damit es einigermaßen abgeschlossen ist da drin. So, natürlich brauche ich noch die Tür, damit ich gleich mich da drin schön einschließen kann. Bin ich so einigermaßen abgeschottet. Allerdings muss man dazu sagen, dass hier noch keine Dichtungen drin sind. Das heißt, man kann hier eigentlich rausgucken. Aber ich werde es trotzdem mal probieren. Also hier sind überall Spalte. Aber mich interessiert jetzt einfach schon mal, was hier so an Wärme drin bleibt. Dazu habe ich ein Temperaturmessgerät. Eben hatte ich ja schon 17 Grad draußen gemessen. Die sind immer noch 17 Grad. Das werde ich jetzt mal sinnvoll platzieren. Stunden später, ach, da kommt es einfach hier hin. Das ist nicht perfekt. Dann habe ich natürlich noch den Heizlüfter. Der leistet 170 Watt ungefähr. Den will ich jetzt auch noch anschließen. Und zwar hatte ich ja eben das Kabel reingeworfen. Das ist dieses hier. Ja, mittlerweile ist die Temperatur hier schon auf 19 Grad gestiegen, nur weil ich hier drin bin. So, jetzt starte ich mal den Lüfter. Gleichzeitig starte ich die Stoppuhr. Und jetzt schauen wir einfach mal, wie lange es dauert, bis ich so, sagen wir mal, 10 Grad mehr hier drin habe. Das wären dann ungefähr 30 Grad. Nach 3 Minuten habe ich jetzt ungefähr 2 Grad mehr. Ich messe die Temperatur ja in der Höhe. Das ist so meine typische Sitzhöhe wird das werden. Und natürlich steigt jetzt die ganze Wärme nach oben. Ja, jetzt ist gerade, knapp eine halbe Stunde vergangen. Und das sieht so aus, dass wir immer noch bei 21 Grad sind. Und das kommt höchstwahrscheinlich durch die fehlenden Dichtungen, die ich ja schon erwähnt hatte. Also hier kann man noch komplett eine Hand zwischenstecken. Ich denke mal, da kommt einfach zu viel kalte Luft rein jetzt. Also werde ich den Test nochmal wiederholen. Mit in dem Zustand, wenn die Dichtungen drin sind. Und dann schauen wir einfach nochmal.